Ah, Umkleidekabine. Hat sicher ein Dildo, hä? Aha. Popcorn! Geil. So, und da ist sicher irgendwo der Dildo. Was für ein Mann. Hallo! Verdammt sehe ich gut aus. Oh yes, baby. Ich möchte gern. Das Zeug poppt ja richtig, ey, ist ja voll geil. Was ist da? Ja, Stege. Hey Duke, ich habe eine Freundin, die dir gern vortanzen würde. Kannst du sie vielleicht irgendwo einschieben? Ha, aber sicher. Hey, leg mal etwas Gescheites auf, Mann. Das kannst du nicht ernst nehmen. Ah. Also. Was da her? Da hat's auch ein Kondom gehabt. Aber ich möchte doch einfach gern. Was ist das alles für Zeugs da? Ja, Überwachungscam. Dort ist Popcorn drin. Schauen, ob wir auch einen Dildo irgendwo sehen. Aha. Da sind wir noch nicht gewesen. Da sind wir gewesen. Da sind wir noch nicht gewesen. Ha! Da sind wir noch nicht gewesen. Aber da wollen wir her. Ja. Mal schauen. Da durch. Sehr schön. Trink den scheiß leer, Mann. Lö, lö, lö. Der Herr Duke ist nach einem Bier besoffen. Da müssen wir nicht mehr her. Hey, ich möchte doch gern. Hey, hör mal auf Rülpsen, Mann. Was ist da? Showroom. Was ist da? Nein, das sind. No, zwar. Nein. Was sind wir vorhin durch? Wir sind auf die Bühne. Und dann dort hinten. So. Dann da. Da runter. Jetzt haben wir mal das Popcorn. Lecker. So. Jetzt Dildo. Was ist das? Geht das als Dildo durch? Nicht. Was ist da? Nicht. Was ist da? Zu. Wieso ist da zu? Da innen hat sicher einen. Hey! Eine Massage. Aha. Champagnerzimmer. Wo ist eigentlich das Champagnerzimmer? Da, Champagnerroom. Haha, geil. Ich kann es kaum glauben, dass ich in Dukes Club an der Stange tanzen darf. Doch, darfst du. Komm mit, Duke. Ja. Wupp, wupp. Aha. Ah. Hey, was liegt an? Alles klar, Alter. Du machst es richtig, Mann. Was schaust du mich an, Mann? Schau da her, ey. Scheiße. Meine durch. Setz dich dahin. Soll ich wirklich? Lehn dich ganz entspannt zurück und genieß die Show. Mach ich doch. Mhm. Hallo. Hey, wieso ist fertig? Jetzt, was spannend wird, kommt ein Ladebildschirm. Ei, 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 ei. Die wollen einen quälen mit dem Spiel. Oh Mann. Crash Course. Hm. Ja, schauen wir mal. Das war das letzte Mal, dass ich Rollenspielchen gemacht habe. Duke, endlich bist du wach! Du hast eine Menge verpasst! Der Präsident sagt, du hättest die Aliens angegriffen. General Graves weiß, das ist Quatsch, aber er ist machtlos. Er kann dich nicht offiziell zum Hoover Dam schicken. Aber so ein Zufall. Genau da fliegen wir gerade hin. Festhalten, das wird ein heißer Tanz. Shit! Shit! Den Kopf einziehen! Ich möchte gerne mitfighten. Hallo! Ah! Scheiße, wir sind getroffen! Abspringen! Abspringen! Ja, lass mich frei, Mann! Das gibt ein paar blaue Flecken. Oh ja. Oh. Wohoho. Shit. Ciao zusammen. Da geht es ja gerade ein bisschen böse runter. RPG, ne? Das ist ja ein Ding. Von hier aus kann man meinen Schwanz sehen. Wo denn? Oh. Da ist riesen. Stirbt das Teil nicht? Also wenn die Sachen alle nicht kaputt machen. Vor allem, wo muss ich her? Das Gruseligste. Oh oh. Shit. Wo bin ich da? Nein! Ja, super. Ach, Scheiße. Hat sicher dort oben oder. Jetzt klemm ich fest. So. Ach, Scheiße, Mann. Wo muss ich her? Da nicht, hä? Ach. Du kannst Kontaktminen an lebende Gegner haften. Aha. Ja gut, aber irgendwie klappt das nicht so. So, also nochmal. Gut. So. Das ist ja ein Ding. Von hier aus kann man meinen Schwanz sehen. Nein. Aber. Ah, so blöd. So einfach, Mann, so blöd. Grusige Scheiß-Teils. Wow, ey, fick mich. Ey, nein! Da wurde noch geschossen. Ha. Oh oh. Hup. Hup. Hey, die Dinge sind riesig geworden. Sind doch mal klein gewesen. Hey, nein! Verdammt, hey. Boah, das ist wieder... Die haben das Game entwickelt, um die Leute aufzuregen. Ich kann mir das nicht anders erklären, Mann. Ich kann mir es einfach nicht anders erklären, ey. Oh, Mann, das kann doch nicht sein. So verwirrende Uhren, Seich dort mit diesen verdammt grusigen Armen, ey. Nächster Versuch, wieder von Anfang an. Glück gehabt. Muss ich vielleicht gar nicht hindern. Ich muss gar nicht hindern, ich muss da oben, nicht. Oder? So. So. Ich muss gar nicht das. Nein, aber... Ja, aber bin ich denn... Ich habe doch keine Ahnung. Ja, eh! Scheiße, Mann! Dummy! Ah. Ja, super. Nicht. Wo sind wir gekommen? Da oben, oder? Kommen wir mal da rauf. Kein Plan, dass es durchgeht, aber kein Plan. Jetzt sind wir wieder da. Das ist verarschen, Mann. Ja, jetzt ist noch der Akku-Controller leer. Natürlich auch immer super. So, dann wollen wir uns doch dahinter. Grusig, grusig. Bäh. Hey, ich schnall's nicht mehr. Hey. Noch weniger. Ach, da aber. Stirb! Wo sind's? Ja, ja! Noch mehr! Krass, ey.